getrunken und gedacht und alles war so furchtbar und auf einmal war mir klar, ich muss ans Meer, am besten 1000 Meilen weg von hier, ans Meer. Ich geh drauf, wenn ich nicht reagiere und es ist so das Beste sofort und das heißt jetzt. Verlasse gleich die Bar, packe nicht mal meine Sachen, nehme nur mein Bier mit auf den Weg. Roll mein Konto bis am Anschlag am nächsten Automat, währenddem ich überleg, wo geht's hier denn nach Süden, wo geht's hin ans Meer? Keinen Plan, wohin ich muss, kein Taxi unterwegs und zu spät fällt auch kein Bus. Mir egal, geh ich halt zu Fuß, Elvis hat sein Herz in Heidelberg verloren und nicht mal den Verstand in einer Bar. Hab getrunken und gedacht und alles war so furchtbar und auf einmal war mir klar, ich muss ans Meer, am besten 1000 Meilen weg von hier, ans Meer. Ich geh drauf, wenn ich nicht reagiere, ans Meer. Am besten 1000 Meilen weg von hier, ans Meer. Ich geh drauf, wenn ich nicht reagiere und es ist schon das Beste sofort und das heißt jetzt. Hallo, wir sind der Katze und die Hund. Ich bin der Katze, das und der Hund. Wir machen jetzt heute ein bisschen improvisiert hier Musik. Wir haben gedacht, ihr dürft euch was wünschen, weil natürlich keine Lieder von uns kennt. Dürft ihr euch einfach nur was vom Sound wünschen, weil wir haben auch keinen gescheiten Soundcheck gemacht. Also wenn es irgendwas zu beanstanden gibt, irgendwie Gitarre lauter, Gesang lauter oder so, dann muss man das jetzt am besten sagen, dass wir das machen können. Lauter, lauter. Gibt es irgendwelche Beanstandungen? Licht lauter? Zu leise. Das Licht lauter? Leiser? Oh. Okay, gut, dann kommen wir zu unserem zweiten Lied. Heißt ZDF um 19 Uhr. Halb taumelnd und halb schwebend macht sie den Gang zu ihrem Laufsteg. Rücken gerade und Blick geradeaus, umhüllt von einer Wolke von billigem Parfum und teurem Whisky, wartet sie scheinbar auf Applaus. Sie sieht aus wie 1988, ZDF um 19 Uhr, die Schulterpolster sitzen, die Haare sind tupiert, die Frau vom Service ruft ihr nach, Lady, you have to pay. Sie lächelt nur milde, als ob sie das nicht interessiert, ist ihr egal, dass sie zumal auch nur warten, bis die Pillen wirken, nur nah, doch diese Qual, dann tut der Schmerz auch nicht mehr weh, hey. Beschwipst und amüsiert, schaut sie sich spöttisch um, angelt sich eine Zigarette aus einem silbernen Etui, neigt leicht auf die Seite, macht ins Richtaucherabteil, hält sich krampfhaft an den Sitze fest und geht langsam in die Knie. Ist ihr egal, dass sie zumal auch nur wartet, bis die Pillen wirken, nur mal doch diese Qual, natürlich Schmerz auch nicht mehr weh, hey. Immer Jetten, immer Jetlag, wo sie war weite Welt. Heute fährt die Deutsche Bahn ohne einen Pfennig Geld. Ertränkt den Charme und ihren Frust im Bordrestaurant, wo sie mit letztem Stolz die Zeche brennt. Denn eine Dame wie sie zahlt lieber selbst, denn eine Dame wie sie zahlt lieber selbst, denn eine Dame wie sie zahlt lieber selbst, denn eine Dame wie sie zahlt lieber selbst.